Toma, oh. Money. Wie schaut denn aus? Was haben wir denn da? Außer einer Saite haben wir da nix, oder? Ja gut, nehmen wir's mit. Die fehlende Seite meines Manuskripts. Ja, okay, Leit. Ich dät mal sagen, ich muss da um, oder? Batterien und Munition, die ich nicht brauch. Komischerweise. Wie schaut denn aus? Haben wir irgendwas? Irgendwelche Geheimnisse? Nicht, oder? Ja, was soll das werden? Das hätten sie sich so gedacht, gell? Ich mein, das sind die Großen. Ja, was sagst du denn? Gefällt dir das? Scheiße. Alter, mach. So, der ist gut. Der andere noch. Weg ist er. Endgültig erlöst von dem Bösen. So, was haben wir denn da? Da muss ich rein. Batterien und so viele Kugeln? Warum? Die Campgrounds. Aha. Wer? Oh, um Gottes Willen. Vorsicht! Leatherface 2.0. Und seine Brüder. Er ist fort. Und fort ist er. Und hier noch, der Kasperl. Das ist der Kasperl des Hauses. Oh. Ich glaub, wenn mich der erwischt, dann gibt's mich zweimal. Alan, lauf um dein Leben. Oder ich flüchte einfach, hä? Jetzt hat. Weg ist er. Dem Karabiner war er nicht gewachsen, gell? Ja, Kumpel, wie schaut da rum aus? Telefon, schon wieder. Barry? Die Veranda ist voller Vögel. Es ist wie bei Hitchcock. Halt dich versteckt. Ich bin unterwegs. Öffne nicht die Tür. Werde ich denn verrückt? Versteck dich. Ich bin bald da. Lass auf jeden Fall das Licht an. Ja, ich dät mal sagen, der Barry wird von Hitchcock terrorisiert. Und ich bin jetzt bei den Campgrounds. Ich musste zwar noch Barry bei der Hütte erreichen, aber wenigstens war ich aus dem Wald. Batterien und Kugeln. Wer? Was haben wir denn da? Ich musste das Auto aus der Garage holen. Es würde mich schneller zu Barry bringen. Und die Scheinwerfer waren ein erfreulicher Bonus. Garagenschlüssel finden. Mein Gott. Das kann er doch locker aufschießen, oder? Aber das kann er nicht. Is ja bloß ein Schriftsteller. Ein Scheißhaus. Ich schau mich noch. Eine Seite da rum. Ja, pass auf. Das Frauenklo. Da haben sich bestimmt die Bösen versteckt. Ja, sag mal. Was is denn da los? Da Männer haben's gespart schon. Es gibt keine Schüssel. Ich musste den Garagenschlüssel. Es gibt noch nicht mal Waschbecken. Ja gut. Da is ihnen eindeutig die Kohle ausgegangen. So, wie schaut da aus? Besser, gell? Mit dem Schlüssel käme ich ans Auto ran. Da is nix. Da is auch nix und da is zu. Wer is da drin? Ja, da is der Key. Eine Geschichte ist keine Maschine, die einem gehorcht. Sie ist eine Bestie mit einem Eigenleben. Man kann sie erschaffen, sie formen, aber je größer sie wird, desto mehr fordert sie ein. Nur eine Sache zu ändern, setzt eine Kettenreaktion von Geschehnissen in Gang, die sich über die ganze Geschichte ausbreitet. Diese Geschehnisse müssen zur Logik der Geschichte passen. Nur ein Fehler und die Magie ist dahin. Die Geschichte stirbt. Alice stirbt. Ja gut, es gibt keine Logik. Zumindest nicht erinnert. Wer ist das da? Ja, ich würd mal sagen, der musste mal sterben. Scheißen muss er nimmer. Das is ihm gründlich vergangen. Freunde, ich hau jetzt ab. Ich hab die Schnauze voll. Der Park Ranger von Elderwood. Was haben wir sonst noch? Nix. Gut. Alles einsteigen. Wir dampfen ab. Geh weg da. Wo möcht ich denn hin? Da ossi. Wer mir vor die Linsen kommt, wird zusammengefahren, gell? Keine Gnade. Ja, was ist denn da los? Eine Versammlung. Scheiße, da ist zu. Möcht er da rein? Schon, oder? Jetzt weg da, ihr Deppen. Wo se im Weg steht, wird umgefahren. Ganz einfach. Mein Gott, die Steuerung, ha? Strunzblöd. Ja, pass auf, da war ich schon mal. Muss ich da uff? Barry, halt durch, ich komm schon. Scheiße. Weiter geht es nimmer. Die Leuchtpistole war vermutlich die bestmögliche Waffe gegen die dunkle Bedrohung. Ja, das könnte sein. Oh. Alter, lauf! Schnell in d' Lucht. Ja gut. So sparen mer zumindest Munition, gell? Es war der Entführer. Sie Mistkerl! Wo ist meine Frau? Schluss mit dem Blödsinn, Wake. Sie liefern das Manuskript und kriegen dafür Ihre Frau zurück. Ganz einfach. Ich kann nicht. Halt, hören Sie. Ich brauche Zeit, um es abzuschließen. Mir fehlt das Ende. Ich brauche eine Woche. Nicht fertig. Ich brauche eine Woche. 2 Tage. Hier in der Nähe ist das alte Bright Falls Bergwerk. Sie können es nicht verfehlen, Städter. Im Hauptgebäude um 12 Uhr mittags. Sie geben mir das Manuskript und kriegen Ihre Frau zurück. Wenn nicht, tja, kapiert? Ja, ja, ich verstehe. Mein Gott, der is ja wie mei Frau. Der zwingt mich zum Schreiben. Ja, sag mal, was is denn da los? Der Hitchcock is schon mal da. Barry hatte am Telefon über Vögel gesprochen. Pass auf. Mehr Leuchtkugeln. Ich mein, die brauch ich gleich. Ein Pfeil. Ich bin so froh, dass du da bist. Ein paar sind reingekommen, bevor ich den Kamin dicht machen konnte. Das ist nicht normal. Wo geht der hin? Ah, da is er. Jawohl, Leuchtkugeln. Die Vögel besiegen. Die Kräfte der Natur. Geht weg da. Oh. Hat das geheißen? Also mal diese Biester. Ja, die kann ich mit der Taschenlampe runnerbrennen. Die Situation ist, dass ich keine Vogelallergie habe. Oh Mist. Ja, wie schaut denn aus? Meine gefiederten Freunde. Oh. Das mein ich, hat gesessen. Ja, geht er mir her da? Oder soll ich eich nofliegen? Sie stürzen aber ab, gell? Wenn du draufblendst. Hat das gesessen? Nein. Nicht besonders, gell? Also mal, nicht bleed geworden. Jawohl, da brennen's. Barry, du kannst die Tür aufmachen. Die sind weg. Ich hab's, Gott sei Dank. Ja, was haben wir da? Einen Whirlpool, geil. Hey, Alice. Es tut mir echt leid, dass ich dachte, du wärst durchgeknallt, Mann. Ich schickte Barry in die Stadt, um nach einem Mann zu fragen, auf den meine Beschreibung des Entführers passte. Er sollte sich das Archiv der Lokalzeitung ansehen. Vielleicht konnte er was herausfinden. Irgendwas über die verschwundene Insel und die Hütte. Der Mann wollte ein Manuskript. Ich musste eins schreiben, um Alice zurückzubekommen. Für mich war das Übernatürliche immer eine Metapher für die menschliche Psyche gewesen. Etwas, das man beim Schreiben einsetzen konnte. Jetzt passierte das alles wirklich und ich brachte nicht ein Wort zu Papier. Barry Wheeler hier. Hier ist Ruth. Rose. Ich habe Mr. Wakes Seiten gefunden. Oh, Sie wunderbares, kluges Mädchen. Könnten Sie und Mr. Wake sie abholen? Ich wohne in der Wohnwagensiedlung vor der Stadt. Wir sind in etwa einer Stunde da. Wiedersehen. Bis gleich. Einen schönen Tag noch. Kommen Sie bald wieder. Willkommen im Oh Dear Diner. Gutes Kind.